Jene zum kostbaren Blutsumpf der Tat, deren bewunderte rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Verehrende Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Verehrende Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Verehrende Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Verehrende Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Flüchtigkeit. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Einleitendes Gebet an jedem Tag der Novena. Kostbares Blut meines Erlösers. Ich grüße dich, ehre dich und bete dich an. Zugleich bitte ich alle Engel und Heiligen, dich mit mir zu grüßen und anzubeten. Kostbares Blut, auf dich setze ich das ganze Vertrauen für mein Heil. Denn dein Wert ist unendlich und deine Kraft unschätzbar. Heiliges Blut, reinige meine Seele von allen Makeln und schmücke sie mit deiner Schönheit. Kostbares Blut, ich opfere dich durch die Hände der reinsten Jungfrau Maria, der allerheiligsten Dreifaltigkeit auf, und rufe: Lob, Preis, Dank, Ehre und Anbetung bei den dreieinigen Gott durch das kostbare Blut Jesu Christi. Amen. Im Namen dieses kostbaren Blutes komme ich zu dir, o Jesus, dich zu bitten, dich anzuflehen in meinem Anliegen. Wenn du auch meine Bitten zurückzuweisen scheinst, werde ich mein Flehen nicht einstellen, bis du mich erhört hast. Zu viel Gnade, zu viel Barmherzigkeit ist mir schon von deinen heiligen Wunden zugeflossen, als dass ich nicht bis zum Ende auf die Wirksamkeit deines göttlichen Blutes fest vertrauen würde. Deshalb bitte und beschwöre ich dich, o Jesus, durch die siebenmalige Vergießung deines kostbaren Blutes, durch jeden Tropfen jenes hochheiligen Kaufpreises meiner Erlösung und durch die Tränen deiner unbefleckten Mutter, mein Gebet zu erhören. Fünfter Tag. O Gott, merk auf meine Hilfe. Ereile mir zu helfen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Auch die Via Dolorosa, der Kreuzweg, ist vom Blute Christi getränkt. Immer häufiger stürzt der Heiland unter seiner schweren, todbringenden Last, sodass ein Fremder gezwungen wird, tragen zu helfen. Hat nicht jeder ein Kreuz zu tragen? Nehmen wir es für Christus auf unsere Schultern, werden wir zum Simon von Cyrene und helfen wir unseren Mitmenschen.
gerne in Not und Bedrängnis. Einer trage des anderen Last, so erfüllt ihr Christi Gesetz. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Wir bitten dich, Herr, komm mit deinen Dienern zu Hilfe. Die du mit deinem kostbaren Blut erlöst hast. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Weihe an das kostbare Blut Jesu Christi. Dank sei dir, Herr Jesus Christus, denn du bist Mensch geworden, um die Liebe des ewigen Vaters auf die Erde zu tragen. Dank sei dir, du Sohn Gottes, denn du hast unser Fleisch und Blut angenommen, um unser Bruder zu sein und unsere Freundschaft zu gewinnen. Dank sei dir, du guter Hirte, denn du hast dein Leben für deine Herde gegeben, deinem Blut all jener rein zu waschen. Und zu heiligen, dein Wort annehmen und am Opfer der Versöhnung teilhaben. Dich, Herr, loben und preisen wir mit allen Engeln und Heiligen, denn du hast durch dein kostbares Blut die Schuld der Menschheit getilgt.
dich rühmen und ehren wir. Denn weil du dein Leben gegeben hast, haben wir neue Hoffnung. Weil du für uns gestorben bist, der Tod für uns das Tor zur Auferstehung. Weil du uns Barmherzigkeit erwiesen hast, können auch wir in der Einheit mit dir zu einer Quelle des Erbarmens und der Versöhnung werden. Dich, unsere Mutter, loben und preisen wir, denn durch Taufe und Firmung hast du uns eingefügt in deinen heiligen Leib, die Kirche. Durch die Eucharistie dürfen wir das Band der Liebe und des Friedens besiegen. Durch das Sakrament der Buße heilst du die Wunden unserer irdischen Pilgerschaft und erneuerst das Leben der Gnade, wenn es verloren ging. Dich, Jesus, rühmen und ehren wir für dein Wort und alle Sakramente, die uns zu lebendigen Gliedern der Kirche machen. Wir danken dir für jene, die an deiner Stelle die Herde leiten, die du mit deinem eigenen Blut erworben hast. Dank sei dir, Herr, auch für alle Menschen, durch die wir den Glauben an dich empfangen durften. Dank für all jene, die uns auf dem Weg deiner Liebe geführt haben. Besonders möchten wir dir heute dafür danken, dass wir in deinem heiligen Blut den Schlüssel finden durften, der uns den Sinn des Lebens, des Leidens und des Sterbens erschließt. Weil du aus Liebe Mensch geworden bist, gelitten hast und am Kreuze starbst, können auch wir durch unser Leben, Leiden und Sterben Gott dem Vater und allen Mitmenschen echte Liebe schenken. Darum weihen wir uns heute von neuem deinem kostbaren Blut. Wir erneuern das Gelöbnis der Taufe und wollen bewusste, frohe und bereite Glieder deines Leibes in der Kirche sein. Unser Leben soll helfen, das zu ergänzen, was noch aussteht, der Erlösung und Heimholung der Welt. Unsere Zeit sei deine Zeit. Unsere Freude sei das, was dich froh macht. Unser Leid nehme teil an deiner erlösenden Liebe. Hier wollen wir unser Blut und Leben geben, zur Rettung der Menschheit. Litanei zum kostbaren Blute unseres Herrn Jesus Christus. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Du Christi, des Eingeborenen des ewigen Vaters. Rette uns. Du Christi, des menschgewordenen Wortes Gottes. Rette uns. Du Christi, des neuen und ewigen Bundes. Rette uns. Du Christi, in der Todesangst zur Erde geronnen. Rette uns.
und Christi bei der Geißelung vergossen. Rette uns. Und Christi bei der Dornenkrönung verströmt. Rette uns. Und Christi am Kreuze ausgegossen. Rette uns. Und Christi, Kaufpreis unseres Heiles. Rette uns. Und Christi, einzige Vergebung der Sünde. Rette uns. Und Christi, im Altarsakrament Trank und Reinigung der Seele. Rette uns. Und Christi, Starkmut der Märtyrer. Rette uns. Und Christi, Kraft der Bekenner. Rette uns. Und Christi, Lebensquelle der Jungfrauen. Rette uns. Und Christi, Stütze der Gefährdeten. Rette uns. Und Christi, Linderung der Leidenden. Rette uns. Und Christi, Trost der Weinenden. Rette uns. Und Christi, Hoffnung der Büßenden. Rette uns. Und Christi, Zuflucht der Sterbenden. Rette uns. Christi, Friede und Wonne aller Herzen. Rette uns. Und Christi, Wunderpfand des ewigen Lebens. Rette uns. Du kriegst die Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes. Rette uns. Du kriegst die aller Herrlichkeit und Ehre überaus würdig. Rette uns. Am Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Am Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Am Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser, o Herr. Du hast uns erlöst, o Herr, in deinem Blute. Und zu deinem Gottesreich gemacht. Lasset uns beten, der mächtige, ewiger Gott. Du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt. Und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen. So, lass uns denn, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden, so dass wir uns im Himmel ewig seiner Frucht erfreuen dürfen. Durch denselben Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelied. Uns allen deinen Segen gibt.